Die silberne Jungfrau, ein Märchen der Eskimo. Es lebten einmal ein Jüngling und eine Jungfrau, die hatten sich lieb, hatten sich sehr lieb, aber beide waren zu stolz und scheu, sich diese Liebe einzugestehen. Im Stamm kannten sie alle wegen ihrer Schönheit und Schnelligkeit. Immer wieder grübelte der Jüngling, wie er sich seiner Geliebten nähern könnte, denn bis jetzt war sie allen Freiern im Wettlauf davongerannt. Er aber hoffte, sie zu überholen. So forderte er sie endlich heraus, um sie einholen zu können und zu seiner Frau zu machen. Sie erhielt seine Botschaft. Jeden Tag lauerte sie nun im Lager auf ihn, und wenn sie ihn von Weitem kommen sah, rannte sie in die Berge. Der Freier jagte ihr windschnell nach. Oft verlor er sie aus den Blicken, dann rief er ihren Namen und bekam auch immer Antwort. Manchmal kam er ihr ganz nah, aber im letzten Augenblick war sie doch immer noch schneller als er. Endlich musste der Jüngling begreifen, dass er sie niemals einholen würde. So versuchte er eine List. Auf Seitenfaden trieb er sie einen hohen Berg hinauf und sie jagte ahnungslos vor ihm her. Erst auf dem Gipfel erkannte sie, dass es kein Entkommen mehr für sie gab. Und da schwang sie sich wie ein Vogel in die Lüfte. Der Jüngling, endlich angelangt, brach zusammen, erschöpft wie ein Rentier, das ein Wolfsrudel lange verfolgt hat. Im gleichen Augenblick berührte das Mädchen wieder den Boden und sah den todblassen Jüngling im Schnee. Alle Scheu wich aus ihrem Herzen, das nur noch Liebe und Angst fühlte. »Was kann ich für dich tun?« wisperte sie. »Trinken«, hauchte der Sterbende. Aber ringsrum starrten die eisigen Gipfel. Sie kniete neben ihm nieder und hob sein Haupt an ihre Brust, die sich mit Milch füllte. Doch es war zu spät. Der Jüngling war tot. Nutzlos strömte die Milch und der Wind verwehte sie über dem Himmel. Da wurde die Jungfrau vor Schmerz zu Stein und ihre Milch wurde zu Silber. So steht sie noch heute auf dem Berg. Ein Denkmal ihrer toten Liebe.